Schönen guten Abend, meine Damen und Herren, ich begrüße Sie recht herzlich zur Pressekonferenz bei den Iserlohn Roosters im Anschluss an unsere DL-Partie gegen die Krefeld Pinguine. Ganz besonders begrüße ich unsere Gäste aus Krefeld, beide Trainer, zu meiner rechten Ricardo Huno von den Krefeld Pinguinen und zu meiner linken Doug Mason, Coach der Roosters. Und ich darf zunächst unseren Gast um sein Statement bitten. Good Abend zusammen. I thought that it was a hard-fought game by both teams. I was real pleased with the way our team played positionally today. We played very, very strong positionally, and our penalty kill was good. We had some critical penalties to kill off, and we got to thank Langkow, but our penalty killers too. Again, who stuck to their guns and did the little things that they needed to do. And again, you need a little bit of luck. But we battled really hard, especially when we were down. And again, it was a tough game, and that's the way the game of hockey's played. And even after Christian Eroff was out of the lineup, the boys pulled together and still managed to get the job done. So we're pleased, and now we'll just carry on and go home on Sunday and have the support of our fans, hopefully, to help us continue. And I wish Doug luck for the rest of the year. Vielen Dank, ich darf kurz zusammenfassen. Er sagt also, dass es ein hartes Spiel war, ein hartes Stück Arbeit. Er ist sehr glücklich über den Sieg. Seine Unterzahl hat er gelobt, sein Torhüter hat er gelobt. Er sagt, das war ein hartes, ausgeglichenes Eishockeyspiel, so wie man es kennt. Und er ist sehr froh über den Ausgang und er wünscht sich jetzt den Support seiner Fans beim nächsten Heimspiel am kommenden Sonntag. Und er gratulierte Doug noch abschließend zur Leistung seiner Mannschaft. Dann darf ich fragen, ob Sie Fragen haben an den Coach der Gäste aus Krefeld. Dann Doug, dein Statement. Dankeschön. Guten Abend zusammen. Ich finde, wie Rick gesagt hat, das war ein super gekämpftes Spiel von beiden Mannschaften. Aber ich muss meinen Hut abnehmen für Krefeld. Wir haben immer wieder Schwierigkeiten mit dieser Mannschaft und es hat viel zu tun mit die Ruhe, was diese Verteidigers ausstrahlen. Die Jungs, die sind unter Druck unglaublich stark und es ist immer wieder schwierig, Druck zu machen gegen Krefeld. Und das ist unabhängig von wer die Gegner ist, ob es Iserlohn ist oder Berlin. Krefeld spielt immer wieder ein eigenes Spiel und die bleiben immer wieder ruhig unter Druck. Entscheidender Moment natürlich war heute Abend die 5 gegen 3 mit der Führung von 2-1. Wir haben einzelne Torchancen gehabt, aber nicht genug. Rick hat sein Torwart gelobt. Ja, das braucht jeder Trainer, einen guten Torwart. Sicher in diesen Momenten mit 3 gegen 5, aber Rick war ein bisschen enttäuscht von unseren Jungs, dass wir nicht etwas gefährlicher waren in diesen Momenten. Für mich das war ein entscheidender Moment. Schießen wir hier ein Tor in diese 5 gegen 3, ist es 3-1 und ist dann das Spiel wahrscheinlich vorbei. Aber das war heute nicht der Fall und das ist das Schöne von unserem Sport. Die Spiel in einer kurzen Zeit hat sich gedreht und Krefeld geht zu Hause mit 3 Punkten. Das wird schwierig für uns in der nächsten Zeit. Wir haben 3 sehr schwierige Spiele. Jetzt ohne Giuliano, wir müssen abwarten, wie das mit ihm geht. Und einzelne Jungs sind ein bisschen angeschlagen. Derek Peltier hat Probleme mit seiner Gesundheit und er geht auch nicht nach Nürnberg. Aber die Jungs, wie Rick gesagt hat, die müssen beieinander ziehen und wir müssen unser bestes Spiel bringen Sonntag in Nürnberg. Dankeschön.